Queen Elisabeth, so versteckte sie ihren Lieblings-Korgi zur Hochzeit. Queen Elisabeth, 96, hatte ein wahres Herz für Hunde. Sie waren ihre ständigen Begleiter in allen Lebenslagen. Besonders angetan hatten es ihr Korgis, allen voran vermutlich die Hündin Susan, welche sie an ihrem 18. Geburtstag erhielt. Die Vierbeiner gelten bekanntlich als bester Freund des Menschen und haben damit manchmal auch einen Platz am wichtigsten Tag einer Braut verdient. Das dachte sich vielleicht auch Queen Elisabeth an ihrem Hochzeitstag, denn Hündin Susan soll ebenfalls anwesend gewesen sein. Wie die Hunde Dame unbemerkt an der Feier teilnehmen konnte, erfahren Sie im Video. Verwendete Quelle, people.com